Moin. Was machst du denn da? Mach gar nicht. Ey, du hast gerade mein Brötchen geklaut. Nein, hab ich nicht. Ey, bist du bescheuert? Gib mein Brötchen wieder zurück. Sieh wieder her, bist du bescheuert? Mein Brötchen. Nein. Jetzt verpiss dich. Du hast Hausverbot. Mein Brötchen. Er wollte noch essen. Hey, Alter! Hey! Du bist echt ein Unikat! Los, sag geil! Weißt du, Mann, ab einem Punkt, ne, solltest du mit dir in Klausur gehen. Ja, ich übrigens auch, ja. Ich war auch auf alles, Alter. Heroin, Ketamin, Koks, bis hin zu Selbstmordgedanken, Alter. Verstehst du, wie ich meine? Ja. Und dann aus dem Nichts. Bumm! Ja, Alter, hau ab hier. So, die Erkenntnis, die Erleuchtung. Hey, das Leben ist so langweilig, nur langweilig. Weißt du, am Ende geht es nur um das Leben an sich. Ja, es geht nur um Spaß. Der eine macht dies, der andere fickt einen Kerl. Verstehst du, wie ich meine? Ja, aber dieser Digga, ganz schlimm, ganz schlimm. Meine Frau verloren. Ja. Immer gestritten. Sie zu mir, du verfickter Hurensohn, verpiss dich! Aber was soll ich dir sagen? Ich liebe sie nun mal. Na, was soll ich machen? Weißt du, wir Männer sind immer im Konjunktiv. Aber die nicht, Alter. Die ist weg. Ja, was geht denn hier ab? Jo, Bruder, was geht? Bruder, Was los, Mann? deine Karre steht hier mit offenen Fenstern. Echt? Ja. Voll vergessen. Ja. Wo steht denn das Ding? Wo wohl? Vom Ja, Laufhaus. stimmt. Voll Ja. vergessen. Und du? Ja, egal. Ich muss hier weitermachen, weißt du. Ach so. Moni will sich eine Rose auf die Muschi Ja, gut, tätowieren okay, lassen. alles klar. Hier, Bruder, er muss aufliegen. Weiter Händchen halten. Ja, dann viel Spaß noch, ne? Ja, okay. hau rein, ne? Alter, weiß Bescheid, ne? Am Ja, Samstag? Samstag geht Logan klar, ne? Alles Jo, klar. lieb dich. Jo, lieb dich auch, Mann. Jo. Ja, lieb dich auch. Weißt du, Alter, ich hab viel erlebt. Hab alle Ozeane gesehen und so. Aber dieser Typ hier, der ist ein Hamburger Urgestein. Ja, der hat alles gerockt. Ich sage, alles. Deshalb liebe ich den einfach, du. Als ich noch so fertig war wie du, Digga, da habe ich hier, weißt du, Türsteher und hier Markthalle für ihn gearbeitet und so. Weißt du für was? Genau da. Für ein Big Mac, Mann. Für ein Big Mac. Aber ich hatte Hunger. Verstehst du, wie ich meine? Vor mir 1400 Kanaken, du Zigeuner und das ganze Kruppzeug, Jugos und so. Alles, was du willst. 1400! Denk mal nach, Alter. Das hätte echt schief gehen können. Ja, Messerattacken und so den ganzen Scheiß. Ja, und ich in der Tür mit einem Big Mac. Aber so, na, Digga, hier, wie siehst du überhaupt aus, ey? Wenn ich du wäre, würde ich einfach ein bisschen mehr ficken. Wie wäre das, ne? Verstehst du, wie ich meine? Ja. Du, ich war aber auch eine richtige Fickmaschine. Aber irgendwie hat mich das emotional kaputt gemacht. So. Und weißt du, überhaupt, schleich dich hier, Alter. Du, lass uns bloß nicht 100 werden. Hey, lass uns alle 70 werden und gut ist. Punkt, Ausschluss. Ja, mit Spaß, mit Suff. Der drückt, ich guck's. Dann 70 und aus die Maus. Ja? Was, 100? Kannst nicht mehr essen, kannst nicht mehr ficken und so. Dann lieber durchdrehen und Schluss. Hier, Mick Jagger und so hat gelebt. Und Keith Richards hat gelebt und so. Und Dennis Donner hat auch gelebt. Ich fick euch alle, Mann. Nur darum geht es. Darum sind wir hier. Verstehst du, wie ich meine? Also, reiß dich... Alter, was geht denn hier? Moment mal. Halt, stopp, Alter. Das geht ja gar nicht. Bin gleich wieder da. Alter. Alter. Wann haben die das denn hier hochgezogen? Keine Ahnung, steht hier schon vor lange.
Alter. 70. Alter, bist du groß geworden dabei? Was? Was, du Wichser? Hey, du streckst doch noch was. Verpiss dich, oder? Verpiss dich, du Hurensohn. Alter, was soll ich mit dir machen, ey? Sagt ihr, hä? Sagt ihr, fuck it. Was wollt ihr, Mann, hä? Fuck it, jetzt bin ich mal der Schläger. Deine Mutter braucht dich nicht und du sie auch nicht. Nee, hätte ich damals auf Muttern gehört, wäre ich noch immer in meinem Zimmer mit der Scheiße im Kopf und so. Und auf der Straße mit dem übelsten Gesocks. Hier, guck dich um oder was. Weil Mama alles für mich macht. Aber ich hab mir immer gesagt, du kannst das, Alter. Du wirst niemals scheitern, wie du hart bist. Also nimm den Stock aus deinem dürren, knochigen Arsch und rise and shine. Nothing is impossible. Do it. Make your dreams come true. Guck dich mal an, ha? Kein Arsch in der Hose, dämliche Fresse und zu großen Klamotten. Ja, schenke dir den Triumph und geh als Sieger von dannen. Warum? Ha? Weil du dich entschieden hast, Mann. Entschieden, die Basis zu schaffen. Heute, gleich jetzt, sofort. Ja, denn ab heute bist du der Lee Daiger. Bruce fucking Lee, man. Rocco Siffredi, Digga. Und dein Schwanz, Mann. Hast solche Cojones, Mann. Tu wenigstens so. Du bist ein Tiger. Ja! Yeah! Der König von Hamburg sagt niemals, Matthäi. Los, sag es. Sag es! Matthäi? Was, Matthäi? Ha? Ich habe gesagt, du kennst kein Matthäi, du Holzkopf. Und es gibt noch so viel zum Ficken da draußen. Und ich will alle und alles. Ja, wieso soll ich mich mit weniger zufrieden geben, ha? Ich, Dennis Donner. Sieh mich an, ha? Das ultimative Alpha-Tier. El Mero Mero, El Maximo Leader. Der Chief in Command. Ich komme in einen Raum und alle sehen mich an. Hey. Charisma, Digga. Jo, nenn es Charisma. Keine Arrangements, no Retreat, no Surrender. Ich sag, was Sache ist, wo es lang geht und wo es aufhört. Ja, ich soll mich nach anderen richten. Deren Dogmen befolgen, ein Leben in Anstand, Fahrkarten kaufen. Was, Mann? Ich bin Dennis Donner, Mann. Verstehst du, was ich